bin als Mensch durchaus weltoffen für Leute anderer Länder. Bin vom Leid Afrikas betroffen, stehe positiv zu Gender. Ich lebe in Wien mit meiner Frau. Ich fahre gern mit der BIM. Wir wohnen im Gemeindebau, das ist bei Gott nicht schlimm. Ich bin politisch sehr neutral, lese die Presse und den Standard, bin intellektuell, verbal und kulturell bewandert. So war ich positiv gespannt, als in die Wohnung nebenan ein Serbenpärchen Einzug fand, die Sevlja und der Ivan. Beide sehr freundlich und charmant. Sie sprechen Deutsch, sind integriert. Er hat ein kleines Restaurant, wo sie als Kellnerin serviert. Man kennt sich nicht besonders innig, trifft man sich am Gang, plaudert man Dinge, selten sinnig, halt über gar nichts von Belang. So weit, so gut. Unter dem Dache unseres Hauses ist's harmonisch. Wär da nicht eine kleine Sache, die irrt mich leicht drakonisch. So lieg ich abends gern am Divan, während ein Bierchen vor mir zischt. Da höre ich, wie im Haus der Ivan seine Sevlja verdrischt. Er nimmt dann gern vom Stuhl die Lehne, mit der er sie massiert, putzt mit dem Türstock ihre Zähne, die sie darauf verliert. Die Wände unseres Gemachs sind äußerst dünn gebaut, so hört man jeden Nachbarskrach detailgetreu und laut. Nun, das allein würde mich nicht stören. Ich kenne das ja von meiner Frau, weil will die mal nicht ganz auf mich hören, kriegt sie auch, boah, die blöde Sau. Doch ein Unterschied gewaltig klafft und man muss es offen sagen, weil die Nachbarin sagt der Eigenschaft, das würde meine Frau nie wagen, weil die Sevlja, die wehrt sie. Die zeigt recht gern ihren Stolz. Die weiß nicht, was sie gehört, sie schwingt sogar das Nudelholz. Sie kratzt ihren Gatten blutig wund, ruft Hilfe sich herbei von Freunden, Nachbarsleuten und selbst von der Polizei. Klar, für Mangel an Integration sind solche Leute berüchtigt. Ich meine, erfährt die ganze Welt jetzt schon, wenn man seine Gattin züchtigt. Anders sind unsere Frauen hier, wie mein Liebchen, die Adele. Wenn ich sie hier und da touchiere, erfährt das keine Seele. Und ist rot und grün sie wie die Ampel, greift sie stets zur Lüge und sagt, ich bin wieder gestolpert, ich botscher der Trampel über die Kellerstiege. Zum Glück, nach einem Jährchen glätteten sich die Wogen, denn das Serbenpärchen ist wieder ausgezogen. Und jetzt ist Schluss mit dem Skandal, so dachte ich anfangs heiter, doch Sevlias Moral wohnt in dem Haus scheinbar noch weiter. Da hielt ich jüngst mein Liebchen zähmend, da griff sie's Nudelholz zur Not und Sevlia als Beispiel nehmend, schlug sie mich einfach